Hey Leute, das hier ist mein erstes Video. Ich darf leider nicht mein Gesicht zeigen. Entschuldigung. Aber trotzdem mache ich sehr coole Slime-Videos. Manchmal sind auch Fails dabei, aber ich mache das jetzt schon seit ungefähr 3 Jahren. Und ja, das hier ist mal ein Slime, den ich einmal gemacht hatte. Und heute mache ich ein ASMR-Video. Und das ist übrigens auch mein erstes Video, habe ich ja schon gesagt. Und ja, hier ist der Slime drin. Und ich würde sagen, ich habe hier auch noch mein Mikrofon. Ups. Ich habe hier auch noch mein Mikrofon, das muss ich erstmal anschalten. Haha, jetzt ist es an. Und jetzt muss ich mal gucken. Hallo? Okay, es ist gut. Und ich würde sagen, ich zeige euch erstmal den Slime so. Und dann zeige ich es euch mal mit Mikrofon. So. Jetzt habe ich den mal rausgeholt. Perfekt. Ist der eigentlich. Mit dem, ja, wie soll ich sagen, mit dem kann man auch eigentlich gute Blasen machen. Er cruncht auch. Genau. Und man kann auch einfach so machen. Und ja. Die Blasen sind auch eigentlich sehr gut. Ich kann euch mal eine machen. Ups. Die ist jetzt geplatzt. Aber egal. Und jetzt sind hier so kleine. Ich würde sagen, wir machen jetzt auch mal mit dem Mikro. Hallo, hallo? Und ja, es geht direkt los. Ich kann auch mal das Echo anmachen. Jetzt mache ich das mal wieder aus. Das Mikrofon ist leider nicht so gut, aber ich hoffe, ihr hört es trotzdem. Jetzt machen wir hier mal ein bisschen ASMR-Stimmung. Und ja, let's go. Ups. Ups, meine ich natürlich. Jetzt rede ich mal ein bisschen mit Echo. Hallo Leute. Wie geht es euch? Schreibt es in die Kommentare. Übrigens, jetzt mal kurz ohne ASMR-Stimmung. Ich habe noch nicht so viel Erfahrung mit YouTube und so. Deswegen, ja. Wenn euch meine Haustiere sogar, ich habe ein paar, mehr interessieren, dann schreibt mir das doch auch gerne in die Kommentare. Oder wenn ich euch mal Slime, also das hier wird hauptsächlich ein Slime-Account, aber ich kann auch mal ein paar Videos mit meinen Haustieren machen. Glaube ich, das wäre auch ganz cool. Für euch vor allem auch mal Abwechslung. Und schreibt doch gerne in die Kommentare, was ich so für Videos machen soll. Also Slime-Rezepte oder Kontaktlinsenlösung, Testung oder Klebertestungen und alles. Ja, schreibt mir das doch gerne in die Kommentare. Ich kann auch mal Slime-Smoothies machen. Übrigens, das hier ist sogar ein Slime-Smoothie. Ja, und jetzt geht's erstmal weiter mit dem ASMR.
Und jetzt mache ich das Ganze mal ohne Mikrofon. Ich schalte es ganz kurz aus. So. Und jetzt mache ich das mal ohne Mikrofon, weil durch das Mikrofon hört man nicht so gut. Entschuldigung Leute, hier fallen die ganze Zeit diese Fishbowls raus, weil die sind da drin, so Fishbowls. Und ja, genau. Und ja Leute, genau. Lasst mir doch gerne ein Like und ein Follow da, wenn ihr meine Videos mögt. Und schreibt mir gerne mal in die Kommentare, was ich alles mal so machen soll. Ich wusste jetzt halt nicht, was ich in meinem ersten Video noch so machen soll. Ups. Weil ich habe noch keine Ideen von euch und so. Ja, genau. Ich würde sagen, ich mache das jetzt noch ganz kurz und dann beende ich auch das Video. Sonst wird es auch noch zu lang für euch, um das sich komplett anzugucken. Okay Leute, das war's jetzt mit dem Video. Die Schleimblasen klappen irgendwie nicht so gut mit diesem Slime. Aber egal. Ja, ich höre euch das, also ich lasse euch das jetzt einfach nochmal ganz kurz knistern hören. Und ja, ich packe den jetzt wieder ein. Und zwar mache ich das so. Ich tue ihn einfach wieder in die Schüssel und dann nehme ich mir so Folie, die luftdicht ist, also einfach Frischhaltefolie könnt ihr da nehmen, wenn ihr keine Brotbox verschwenden wollt oder so. Macht es einfach in eine Schüssel und macht Frischhaltefolie drüber und könnt es dann so einfach ganz glatt machen. Und ich stecke das meistens so rein. So, und dann ist es auch schon fertig. Hier ist jetzt kein Loch drin, das sieht ein bisschen so aus. Ups, jetzt ist es nochmal aufgegangen. Und ja, mein Slime ist jetzt perfekt verpackt. Und ja, der bleibt auch immer schön fresh und geschmeidig. Genau. Und ja, das war es jetzt auch schon mit meinem ersten Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Es war nicht zu lang. Das hoffe ich natürlich auch, dass es nicht zu lang war. Genau. Und ja, schreibt mir gerne in die Kommentare, was ich noch so machen soll. Und lasst mir doch gerne ein Like da und ein Follow, wäre auch nett. Und in die Infobox schreibe ich euch nochmal meinen TikTok-Namen. Genau. Und ja, das war's auch schon. Ich habe euch jetzt schon lieb und ja. Ciao.